Im Namen der Patrie, et Filie et Spiritus Sancti, Amen. Vater unser, geherrlicht werde dein Name, dein Recht komme, dein Wille geschehe, so wie auf Himmel, so wie auf Erden. Unser tägliches Glück lief uns heute und vergib uns unsere Schuld, denn auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchen, sondern erlöse uns vor dem Bösen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen.